Es war das heißeste Gerücht Hollywoods. Nun ist es offiziell. Sean Penn und Charlize Theron sind ein Paar. Bei der Charity-Gala von Sean Penn zeigten sie sich das erste Mal gemeinsam. Auf der Facebook-Seite der Wohltätigkeitsorganisation, die sich für die Opfer in Haiti einsetzt, sieht man Sean und Charlize zwar nicht zusammen, doch es wird berichtet, die beiden hätten sich nicht geniert, öffentlich zu knutschen. Das Schöne, es gibt noch mehr Liebesglück im Hause Penn. Denn Tochter Dylan Penn zeigte sich ebenfalls mit neuer Liebe, Steven McQueen, dem Enkel von Hollywood-Legende Steve McQueen. Aber es kommt noch besser. Auch Seans Ex-Frau Robin Wright schwebt auf Wolke 7. Sie zeigte sich frisch verlobt bei den Golden Globes. Der neue Mann an ihrer Seite ist der 15 Jahre jüngere Schauspieler Ben Foster.